Ich bin totes betrunken, Alter. Aber ich und mein Nigger Cash sind gerade sowas von. Wir sind gerade am miesen Upturn, Digger. Und wir machen das ganze fast, Alter. Wir machen das ganze Ding sowas von fest. Ich hab so Bock, Digger. Ich hab's jetzt schon zu Hause. Das ist ja ein super cooles Album. Ich hab's jetzt schon zu Hause und der Shit ist einfach krank, Mann. Der Scheiß ist krank. Da drauf ist ein fucking Keter-Part vom Himmelerfucker. Wir sprengen einfach die ganze Scheiße. Der Scheiß ist krank, Mann. Krank.